überlege, ob ich hier versuche mal zu wenden. Es kippt. Das kann ich nur nicht sagen. Hätte eigentlich sagen können. Ja. Gleich räume ich dich ab. Jetzt kommt er. Die klingt auch wenig dramatisch, wenn du da runterstellst, im Gegensatz zu anderen Autos. Ne? Ja, weil der hat einen Überrollkäfig. Ja, ja, eben. Da ist nicht irgendwas Zahnmäßiges groß. Ne? Das schon, aber ich habe ja alle gedämmt. Nee, ich will ja da oben hoch. Dann fahre ich eben da hoch. So. Jetzt mal gucken, es gibt keinen Weg weiter. Annikum. Siehst du das Schicksal mehr von deinem Auto? Weil diese Passage habe ich im Video mit drin, wie ich hier hochgefahren bin. Ja, sieht schon gut aus. Jo, sieht gut aus. Nee, zieh so hoch, zieh weiter. Der sitzt hier auf dem Fels auf und hebt ihn aus. Ja? So. Nee, zieh weiter. Tatsächlich. Hey. Ja, war gespannt. Dafür habe ich dieses hier jetzt geknackt. Hm. Nee. Nicht ein Hinterrad Probleme kriegen wahrscheinlich. Aber er könnte schauen. Jetzt rechts. Ja, schafft es tatsächlich. Das ist die Sache aus dem Stand. Das ist nur das Ärgerliche. So. Ja, klar. Wenn man halt vorne aufsitzt. Ja, eben. Das ist nichts.
Der Baum ist mit hier bei mir. Wenn es direkt ist, hast du einen Blick auf die richtigen. So. Das habe ich jetzt nicht drauf gehabt. Schade. Vorsicht! Schön in die offenen Drahtwände. Ja, eben drum, deswegen. Hier musst du vorsichtig sein in dem Gelände. Und jetzt habt ihr ohnehin keinen Fingerweg mehr. Oh Mann. So. Mal gucken. Moment. Einfach bringen. Das können wir natürlich nicht. Moment. Ja. Warum nicht hoch? Das bezweifle ich, weil da die Hinterräder von denen grippt, die liegen hohl. Aber jetzt kommst du. Ach, jetzt weiter, genau. Ja. Nicht. Das ist es ja. Den Winkel. So, jetzt.
Das ist nämlich meine Erstverschränkung hier. Ja, da ist mir abgerutscht. Das sollte nicht sein. Jetzt habe ich es geschafft. Ah, doch, da gibt es einen Weg durch. Und natürlich sind die Räder dann gleich weiß, weil da drunten ist trocken. Kommt, stört. Ja, deswegen musst du von da anfahren. In den Canyon rein und dann nach rechts einschlagen. Du meinst von hier so Ja, rum, ja? damit er den Bumper schräge kriegt. Aber es kommt jetzt nur darauf an, wie deine Verschränkung funktioniert. Ja. Abgerutscht. Das ist ja gleich der Spiegel ab, wenn du so weitermachst. Ja, das wird sowieso schon. Mal die Kapuze aufsetzen.